Ich bin schon ein paar Stunden unterwegs gewesen und bin vom Strand ins Landesinnere gelaufen. Um 9 Uhr macht hier das Tourismusbüro. Da hoffe ich dann herauszufinden, wie der Weg weitergeht. Ich war mental heute ziemlich flatt. Für verschiedene Gründe. Schuhe kaputt. Die sind hier seitlich aufgeplatzt und das Profil ist ausgebrochen. Aber das ist irgendwie auch normal. Das sind jetzt knapp 2000 Kilometer oder 2200 Kilometer, die ich jetzt hinter mir habe. Das ist das eine. Dann habe ich gestern mit der Bank jedes Mal, wenn ich abgehoben habe mit meiner Chirokarte, weil ja meine Kreditkarten-Pin da bei dem Telefon drin war, was kaputt gegangen ist. Jedes Mal haben die mir auf jeden Fall jedes Mal 10 Euro abgebucht bei jeder Überweisung. Da war ich total angenervt gestern. Dann habe ich einen Weg verloren, weil ich bin ja jetzt am Strand gewesen. Und dann, was mich mental am meisten fertig gemacht hat, war, dass es gestern so atemberaubend schön war. Und ich konnte mich einfach nicht mitteilen. Also, ich habe da ziemlich viele sehr coole Leute, den Simon zum Beispiel kennengelernt. Und die ganzen Freunde von dem. Aber, dass ich mich nicht mitteilen konnte, mein Glück nicht so zum Ausdruck bringen konnte. Das war irgendwie zu viel. Und von daher habe ich heute ganz schön zu kämpfen gehabt, obwohl es kein wirkliches Problem gibt. Also, es lässt sich alles bewältigen. Den Weg werde ich wiederfinden. Das mit dem Geld kriege ich in die Reihe. Schuhe werde ich mal versuchen, einen Ballon neu zu kaufen. Ich sitze hier einfach da und versuche dankbar zu sein. Danke zu sagen. Heute ist Dienstag und ich werde dann in Richtung Bayonne gehen. Und vielleicht schlafe ich wieder draußen. Oh, das war der Hammer, heute Nacht draußen zu schlafen. Ich habe noch nie so einen Sternenhimmel gesehen. Ich war gestern das erste Mal in meinem Leben am Atlantik, im Atlantik. Aber dieser Sternenhimmel, der war einfach mega. Ja. Genau. Also erstmal glaube ich noch einen kleinen Kaffee holen. Und dann geht das weiter. Jo. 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 Jo.